Ja, herzlich willkommen jetzt zu dem ersten Video aus der Reihe Leucht, Crackling and Sound. Ja, wie gesagt, ist eine neue Reihe, wo ich jetzt nur Leuchtsortimente testen werde. Wie der Name auch schon sagt, Leucht, Crackling. Ja, Sound, natürlich ab und zu ist ein bisschen Knall dabei. Hier die Frösche, manche anderen sind ein paar Pyro-Cracker oder so enthalten. Aber das ist ja normal in den Leuchtsortimenten. Ich habe mir überlegt, wie gesagt, ich habe so viele davon. Und ich wollte jetzt alle mal in einer schönen Reihe verpacken. Kommt immer mal was, zwischendurch mal ein Böller-Sortiment, zwischendurch mal das, dann das. Ab und zu auch natürlich Testvideos von einzelnen Artikeln, aber ich finde, wenn man hier alles einzeln testen würde, das wäre zu viel. Deswegen, das kommt auch irgendwann langweilig und habe ich mir überlegt, versuchst du mal eine kleine Special-Reihe, mal gucken, wie es ankommt. Was ist überhaupt drin? Also es ist wie gesagt das Lightstars 2 von Weco, circa 54 Teile. Habe ich bei bei Tosh Pyro letztes Jahr gekauft. Leider das neueste, ich hatte gedacht, das wäre ein älteres, aber egal. Also wir haben ein Anzündstäbchen. Dann haben wir hier so diese Krüsern. Ich schub einfach mal aus. Ups. Oh, da ist es. Da liegt noch ein bisschen was von anderen. Dann haben wir hier noch die Pyro-Kreisel von Weco. Kennt auch jeder. Pirouette. Kann man leider nicht mehr falsch rum hinlegen. Früher sind die immer noch hochgeflogen. Heutzutage sind sie zu schwach. Hier haben wir die Chrysanthemenfontäne. Die ranzigsten Knallfrische, die es gibt. Wobei ich glaube, die von Panda sind schlechter. 4 Stück. Dann haben wir hier den Fake-Überraschungsvulkan. Das ist der mit dem Crackling drin. Den haben wir zweimal. Da haben wir noch einen. Dann haben wir da drin natürlich die 40 Wunderkerzen. Super toll. Werde ich wahrscheinlich eine entzünden und dann den Rest. Eine Junior Chico. Diese komische Pfeiffontäne. Ich weiß nicht, viele feiern die so. Ich mag die gar nicht so toll. Und wir haben hier ein römisches Licht, was ich verdammt groß finde. Eigentlich für 5 Schuss. Aber egal. Beziehungsweise davon haben wir 2. Ja, und das war dann auch schon der Leuchtbeutel. Viel ist nicht drin, ist ein bisschen kleiner. Wir fangen mal klein an. Wie gesagt, mal gucken, ob die Reihe gut ankommt. Wenn ihr sie gut findet, ja, einfach mal einen netten Kommentar da lassen. Einen Daumen hoch, würde ich mich freuen. Und ja, ansonsten jetzt mal viel Spaß bei den Artikeln. Ja, und jetzt testen wir einfach mal das Lightstars 2 von Weco. Wie gesagt, aktuellste Ware. Ich hatte ja gedacht, ist ein bisschen älter, aber leider nein. Wir fangen einfach mal an hier mit denen. Also die können wir eigentlich weglassen, die brauche ich nicht unbedingt zünden, die bringen sowieso nichts. Wir fangen einfach mal an mit den Fröschen. Ziemlich große Dinger noch, muss ich sagen, also klein ist was anderes. Mal gucken, wie sie noch so sind. Ja, ganz nett. Nochmal 2. Springen minimal noch, leider nicht mehr so stark wie früher. Und den letzten nochmal, also sind extrem groß noch. Darf man mal den lassen? Oh, leider nicht mehr so gut wie früher. Ja, machen wir einfach mal mit den Jugendtrend-Artikeln weiter, und zwar die Pirouetten. Sind noch ein bisschen älter, ist noch nicht das neueste Logo. Das neueste ist ja dieses komische Alien-Cover. Wir gucken einfach mal, wir zünden mal 2 richtig rum. Gut, die wollten beide nicht so. Die brennen schon. Oh, und eine mal falsch rum hier. Mal gucken. Okay, die falsch rum hat gefailt. Die richtig rum ging gerade noch so, aber beides nicht so das Gelbe vom Ei. Waren die Pyrouetten ja noch nie. Ja gut, was haben wir sonst noch? Machen wir hier mit der Chrysanthemenfontäne einfach mal weiter. Ist ja glaube ich so eine Popping Flower Fontäne. Mal gucken. Von Weco Fontäne habe ich selber noch nie viel gehalten. Wir schauen einfach mal. Ja genau, so ein Silberblitz. Oh, ganz nett. Aber da haben die Chinesen wohl ziemlich viel Gold reingekloppt, anstatt diese Chrysanthemensterne.
Aber egal, wir machen einfach mal weiter hier mit diesen beiden schönen Vulkanen. Ich zünde mal beide gleichzeitig, wie gesagt, sind diese Überraschungsvulkane. Aber sind eben die billigen Crackling-Teile, also nichts Besonderes. Nehme ich mal. Ja, ganz nette Teile. Crackling ganz in Ordnung. Brenndauer auch ganz nett. Oh, mehr auch nicht. Oh, haben wir hier noch die Junior Chico. Hier ist wie gesagt diese komische Pfeiffontäne. Mal gucken. Ich mochte die Dinger noch nie irgendwie. Oh, immer werde ich zugequalmt. Na, da fehlt auch die zweite Pfeifkammer. Komischerweise habe ich das immer bei den kleinen. Und Weco ist ja fast wie Leslie, überall wo es geht, Crackling mit rein, Hauptsache Crackling. Crackling füllt alles andere aus, Crackling macht die Variation. Das hasse ich auch bei Leslie, die hauen jede Batterie fast Crackling mit rein, aber egal, das ist hier jetzt nicht Sinn der Sache. Jetzt haben wir hier noch das römische Licht, 5 Sterne. 2 Stück in der Packung. Nummer 1 und Nummer 2. Nein, nicht umfallen. Ich hoffe, es hält. Gucken wir einfach mal. So, eben billige Weco römische Lichter. Kann man nicht viel von erwarten. 5 Schuss. Ja, was soll ich dazu sagen? Wie gesagt, das Set an sich ist ganz nett. Aber muss man nicht kaufen. Wie gesagt, römische Lichter sind wie sie sind. Die beiden Crackling-Vulkane gehen ganz okay. Die Junior Chico, billige Pfeiffontäne und die Chrysanthemfontäne, ja, ganz nett mit ein bisschen Gold und ein bisschen Silberblitz, aber ansonsten nichts Dolles. Ansonsten sind da halt noch Wunderkerzen mit drin und das Anzündstäbchen, aber die lasse ich jetzt mal hier auch aus Zeitgründen und so weg. Das ist ja nichts Besonderes. Ach ja, und die Pyroiden und die Frösche. Aber naja, bildet euch mal selber ein Urteil.